Der Dunkelheit und diese Sounds eben. Ich schau so raus und dann schreit er bis da und ich so da. Hallo Mensch, danke, dass du unsere Videos anschaust. Abonnieren und Glocke einschalten, damit du nie wieder was verpasst. If you had production. Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, bei If Red Production. Ich glaube, ihr wisst, wer ich bin. Ich heiße Onur. Und ich bin Alex. Ich komme gleich mal zum Thema. Ich bin wieder sehr froh, euch hier begrüßen zu können mit meinem Bruder Alex. Warum wir hier sitzen wieder mal? Wir sind schon seit Ewigkeiten nicht mehr gesessen. Ja, das ist wirklich wahr. Seit eigentlich dritte Saison Eröffnungsvideo, gell? Oha, ja, wirklich. Jesus. Von einer Saison wieder zum anderen. Wir waren im Urlaub, Leute, und das ist eigentlich das heutige Thema. Und ich will eigentlich ganz kurz und bündig erzählen. Erstens, wie gesagt, ich freue mich mega, wieder hier sitzen zu können mit meinem Bruder. Und die zweite Sache ist, wir hatten wirklich einen sehr, sehr kranken Traum, wollte ich sagen. Kranken Urlaub hinter uns. Kranke Träume hatten wir auch. Ja, deswegen verwechsel ich das mit Urlaub, weil Urlaub war für uns wie ein Traum. Und da wir auch kranke Träume haben, ist das Zusammenspiel entstanden gerade. Sowohl gute, schlechte und auch neutrale Zeit hinter uns, was den Urlaub betrifft. Weil eigentlich war die schlechte Zeit auch in Ordnung, weil wir haben daraus gelernt. Die gute Zeit war unsere Belohnung. Eigentlich möchte ich das so gestalten, ich will dir eine unangenehme Frage stellen. Was war das Schlimmste bzw. Unangenehmste, was du in diesem Urlaub erlebt hast? Aber das möchte ich eigentlich nicht. Das Unangenehmste. Ja. Der Urlaub war, ich sag's mal euch, für euch kurz und bündig, um es gleich zu verstehen. Dieser Urlaub war schön. Für ihn. Mehr will ich da nicht sagen. Wetter war schön, leider habe ich den Regen vermisst, weil es war immer schön auf der Terrasse zu chillen mit Shisha und Regen und Sturm. Das war leider nicht der Fall dieses Jahr. Bei mir war eine kleine Sache, was ich jetzt nicht erwähnen will, was mich sehr durcheinander gebracht hat. Kategorie kannst du ja für unsere Fans erwähnen, wieso nicht? Kannst ja Kategorie nur, also wir müssen nicht die Details aufgreifen, weil jeder Mensch hat seine Geheimnisse und das müssen wir auch respektieren. Na gut, für meine Fans, ja, die Kategorie, ich sage mal, ihr solltet wir glaube ich schon kennen. Ja, es war ziemlich durcheinander, ein bisschen in den 3 Wochen, die wir weg waren. Ich frage dich mal, was war das Unangenehmste vom Urlaub, weil bei dir war es ja ziemlich spannend. Genau, aber weißt du, was ich ziemlich krank fand? Dass es jeden Tag so aussah, als würde es gleich stürmen, aber es hat nie gestürmt. Es war ziemlich heiß. Ich glaube sogar in Ochrid oder ich weiß nicht, wo das genau war. Ja. In irgendeinem anderen Dorf hat man sogar Blitze gesehen. Urschade, Mann. Ist wirklich schön gewesen. Wir waren wirklich genau 3 Wochen dort unten und es hat nicht einmal geregnet. Das ist irgendwie untypisch, unüblich für ein Land im Balkan. Eigentlich sollte es dort regnen. Das Lustigste ist, war, wo wir dann abgefahren sind und kurz vom Flughafen waren, hat es dann ein bisschen angefangen zu regnen. Ja, ein bisschen zu früh, aber immerhin. Genau das Unangenehmste. Boah, das Unangenehmste ist, ich mache Top 2 Momente für meine Fans. Wirklich. Warte, halt, stopp. Wenn ihr weiter erfahren wollt, was in den Tagen passiert ist, beziehungsweise was jetzt weiterhin passiert in der neuen Staffel, in der spannendsten Staffel aller Zeiten, dann abonniert jetzt, Glocke aktivieren, damit ihr nichts verpasst und jetzt bitte. Wir hatten einen Hund. Ja. Ja, das hab ich. Also ganz kurz die Geschichte. Wir haben halt ein Haus unten, großer Garten mit Pool und Trampolin und wir waren unterwegs eben und sind dann heimgekommen. Vor der Tür habe ich so einen ganz kleinen Babyhund gesehen, ja, und der hat gezittert vor Angst und Panik. Und ich wollte ihn nicht rausschmeißen, das tut man als Mensch nicht. Da habe ich versucht, ein bisschen Vertrauen zu gewinnen. Dann haben wir ihn aufs Terrasse mitgenommen, wir haben ihn gefüttert, wir haben uns gut eingefühlt mit dem Hund, sage ich mal so. Wie lange hatten wir den Hund? Eine Woche. Eine Woche, also wir haben Futter gekauft, wir haben ihn extra so kleine Wanne gekauft, wir haben ihn Shampoo gekauft, wirklich alles, was man eigentlich in einem Dorf nicht tut. Eines Tages ist der Hund verschwunden, mysteriöse Art und Weise. Wir haben uns gedacht, was ist los? Vielleicht hat er seine Mutter wieder gerochen und gefunden. Wir wissen es nicht. 2 Tage später, es war so 10 Uhr in der Früh, saß ich draußen mit Alex und mit meiner Mutter. Wir haben Kaffee getrunken. Hinten habe ich sowas gesehen eben, so ein Tier. Und ich war mir relativ unsicher, weil wir haben auch zigtausende Katzen. Ich gucke so genau hin, ich sag so zu Alex und zur Mutter, hey, ist das nicht unser Hund? Die guckten so hin, ah ja wirklich, das ist ja. Aber das Komische war, er hat sich überhaupt nicht bewegt. Da sagt, das warst du, gell, der das zuerst gesagt hat. Er sagt dann plötzlich so, Alter, der ist tot. Ich so, was? Der Auf war schon anders. Meine Mutter sagt, ja, der ist tot. So,
so ein Schock. Da mussten wir ihn halt entsorgen. Und jetzt kommt das Unangenehmste für mich. Wo ich diesen Hund angefasst habe, niemand wollte das machen, aber der Hund muss ja irgendwie weg von dort kommen. Den können wir nicht tot lassen. Dann, wo ich den Hund angegriffen habe, das war so unangenehm. Der Hund, wisst ihr müsst euch vorstellen, ihr habt die ganze Zeit, ihr streichelt den Hund und er ist schön weich und kuschelig, ne? Und dann kommt der Moment, wo er tot ist und ihr greift ihn an, der war richtig hart und steif. Also aus Stein, wirklich wie ein Stein hat er sich angefühlt. Dann, wo ich den Hund genommen habe, er hat sich kein Millimeter bewegt und Blut floss noch runter und es hat mega gestunken. Ja, dann haben wir ihn entsorgt eben. Zur Hilfe, er wurde vergiftet von unseren Nachbarn selber. Unsere Nachbarn waren ziemlich neidisch auf unseren Hund, weil sie haben ihn oft gesehen bei uns. Man macht sowas. Dann komme ich zu Top 1, das ist etwas kürzeres. Ich war mit Alex unterwegs im Auto. Wir waren in einem anderen Dorf, wir haben uns einen schönen Tag gemacht dort. Dann auf dem Rückweg, wir sind relativ spät losgefahren, und eine ganze Familie meinte, also das ist in ganz Mazedonien, genau diese Straße zwischen Prilep und Kitschevo ist die gefährlichste. Überhaupt am Abend sollte man nicht fahren, angeblich spukt es dort und es passieren komische Dinge, die dich dann zum Tod verleiten. Okay, ich habe mir nichts dabei gedacht, es war nicht auch meine Absicht, dass ich am Abend wegfahre mit ihm. Wir waren halt eben, wir hatten eine schöne Zeit dort und wir haben auf die Uhr eben nicht geschaut. Wir haben einfach aufs Himmel geguckt. Wir haben gut gegessen, gut Shisha geraucht. Ich hatte halt einen kurzen Ausstieg von der Realität, weil ich per Hand von einem Mädchen entführt wurde. Dann war schon 20 Uhr irgendwas und wir mussten langsam fahren und ich bin wieder zurückgekommen in die Realität. Nehmen wir es mal so an. Dann sind wir losgefahren. Ich sag's euch Leute, so dunkel und gefährlich es auch dort war, habe ich es noch nie gesehen. Es war brutal. Beschränkt war ich eben auf 80er-Zone, aber ich bin zwischen 60 und 70 geblieben, weil die Straße ist mir unbekannt, weil die Straße bin ich nur einmal gefahren. Und das am Tag und das zweite Mal schon im Dunkeln. Und die Straße ist wirklich so. Ja? Es kommen scharfe Kurven und so und so. Die Straße ist relativ eng. Ich fahre so 70 km/h und es kommt eine Kurve und die Autos rasen vorbei. Denen ist das scheißegal, die überholen, aber mir nicht. Man weiß nie. Ich habe sehr viele Gerüchte gehabt. Plötzlich, ich fahre so mit 60 km/h, mir gedacht von 70 auf 60. Ich fahre in die Kurve rein. Plötzlich, Leute, da stand ein fucking großer LKW. Und das Problem ist, der Typ fuhr 10 km/h. Oh mein Gott! Und stellt euch das vor, okay? Ihr fährt mit 60 km/h in die Kurve rein, okay? Es ist saudunkel, ihr seht gar nichts. Vor euch, genau wo die Kurve endet, seht ihr ein LKW, vor euch. Und ihr müsst jetzt in der Kurve mit 60 km/h bremsen. Und ihr habt eine Reaktionszeit von 0,2 Sekunden. Ich habe gebremst und Lenkrad festgehalten. Weil währenddessen fuhr noch von der anderen Seite, also gegenüber auch Autos. Und ich könnte auch schwer links ausweichen. Passiert nur ein Unfall und rechts, wenn du ausweichst, fliegst du vom Berg runter. Und ich bremse und der Typ, wisst ihr was er macht? Er fährt 10 km/h die ganze Zeit. Und man kann den nicht überholen. Jetzt kommt's. Ich guck so nach links, okay, ich denke, es wird Zeit, ihn zu überholen. Was macht der Typ? Plötzlich er biegt nach links und er fährt einfach auf der Gegenverkehrsschein. Der fährt einfach so und plötzlich ich sehe noch vor mir so ein Schlagloch. Ein richtig tiefen Schlagloch. Der Typ reagiert, 1 Meter davor, biegt nach links ab mit 10 km/h. Wie wär's, wenn er früher reagiert? Das war das Unangenehmste, was ich dort erlebt habe. Dann habe ich den Wichser einfach überholt. Aber wie dumm muss man sein auf seiner Fahrbahn? Wie spät war es? 21, 22 Uhr, wo es schon wirklich dunkel wurde, mit 10 km/h unterwegs zu sein. Wenn man da weiß, hier sind verdammte Raser unterwegs, die zwischen 80 bis 120 fahren, überhaupt in so einer Kurve, yo. Ich hatte Glück, dass ich 60, 70 gefahren bin. Ja, bei dem war es noch lustig. Jeder normale Mensch fährt so um die Kurve, wenn er so plötzlich bremsen muss. Bremst doch so richtig so stark. Was mit ihm? Also. Da! Er hat mich erschreckt währenddessen. Er war urschön mitgenommen von der Natur, der Dunkelheit und diese Sounds. Ich schau so raus und dann schreit er bis da und ich so da. Viel wollen wir nicht erzählen, eigentlich sage ich nur kurz und bündig, in dieser Staffel werden Dinge geschehen, wirklich Dinge passieren, die unseren ganzen Lebensfortschritt verändern werden. Die Frage ist, ob es positiv oder negativ sein wird. Aber die Antwort ist, es liegt in unseren Händen quasi, oder? Ja. Also vorgestern, waren wir auf ein Lost Place mit einem anderen YouTuber, den werdet ihr dann auch sehen und kennenlernen. Ja, unter den Kommentaren schreibt ihr Hashtag Hund oder Hashtag Katze, egal welcher Tierfreund ihr seid. Mal schauen, was die Mehrheit so bringt, ne? Hunde oder Katzen, was sagst du? Ich glaube, jeder Mensch ist ein Hundliebhaber. Also. Ich nehme mal an, dass der Hashtag Hund gewinnen wird. Ja, ich glaube auch. Ja, Grüße an unsere Family, Freunde, Fans, an alle drum und dran. Wir sehen uns bald. Hast du das gehabt, oder? Ich glaube, Mama Cut, oder?
Okay. Bleibt's cool, Leute, ja? Papa muss jetzt weitergehen. Und es wird Zeit für Fitness, würde ich sagen. Hallo, hallo. Okay. Aber sie zähle ich nicht mehr als. Oh. Besserer Zeitpunkt geht nicht. Vor kurzem standen wir auf der Straße am Abend, glaube ich, war das, und es kamen Fans auf ihn zu und haben geschrien: Oh mein Gott, Padre Latino! Oh mein Gott! Wie geht's dir, Padre Latino? Was machst du jetzt? Wohin gehst du? Wohin geht's ihr? Gut, danach schauen sie mich an. Jetzt kommt's. Schauen mich an. Ich kenne dich von ihm. Nice, dass du immer noch da bist, lieber Mensch. Hoffentlich hast du uns schon abonniert. Wenn dir das Video gefallen hat, lass es uns durch einen Daumen hoch wissen. Wenn du Bock auf Musik hast, hier links findest du unseren Musikchannel. Da machen wir gratis Musik für unseren Fans. Wenn dir gerade langweilig ist, dann guck dir die vorgeschlagenen Videos an. Danke für deine Zeit, bis zum nächsten Mal. Sei ein Abo, sei ein kranker Visionär.